Automatische Bardell- und Versiegelungsmaschine für Papierrohre, besonders geeignet für nagelfreie Klebstoffprodukte. Bardeln, Deckelzuführung und Versiegelung mit einem Satz Ausrüstung zum Abschluss, wodurch Ausrüstungskosten und Fabrikraum gespart werden. Liegen, nahtloses Andocken des Etikettiervorgangs, kein manuelles Aufsetzen der Dose erforderlich, wodurch Arbeitskosten erheblich gespart werden. Auslegen, vermeiden, dass die Dosen groß und dünn sind, leicht zu gießen, das Förderband blockieren, die Produktionseffizienz verbessern.